De Siltstone. Was kann ich denn aus Siltstone bauen? Weiß des einer? Siltstone, eine Poison-Bombe. Die brauch ich net. Siltstone. Iron Wall. Ah, für des da. Ja gut, vielleicht brauchen wir die Blöcke, gell? Für irgendwas. Oh, ich seh schon. Eisen find ich net. Es bleibt mir verwehrt. Mold, schön. Noch und nöcher. Meine Diamanten, 8 Minuten noch. Das dauert ewig. 8 Minuten. Das heißt, ich buddel mal da hinten. Einfach mal voran gehen. Vielleicht find ich Eisen, hilft ja nix. Ich mein, irgendwann muss ich's finden. Wo schaut's denn aus? Moment, eine Fackel. Salzstein. Nein, Mann. Ich brauch kein Salz. Ich bin doch eisengeil. Oh, ich seh schon, ich find kein Eisen. Da hab ich kein Glück. Jetzt werde ich wahrscheinlich gleich wieder Diamanten finden. Na gut, ich blau schon mal. Salzstein. Ja, gibt es, ha? Es taucht kein Eisen auf. Und zeigt das, Diamanten. Ja, bist du deppert, hä? Ich find lauter Diamanten. Hört mir auf. Eisen. Diamanten, ja gut. Das bringt mir nix. Um die Diamanten-Mining-Cell zu bauen, brauch ich erstmal die Eisen-Mining-Cell, gell? Weil ich muss ja das gehärtete Lava bauen. Scheißdreck. 3 Minuten noch. Also e bissel was über 3 Minuten. Ja, hat's gleich. Eisen. Schlamm. Das Eisenerz ist e bissel rötlich, gell? Mein Gott. Du blöde Sau, du störst. Immer diese lästigen Fans, gell? Schlamm. Tja, fix. Keine Sau braucht Schlamm. Braucht doch Eisen. Ja, mehr wird schon mehr. So, wie kumm ich da wieder? Kein Eisen do. Des woaß ich, hä? Ich hätt mal gemoant, in der Tropfsteinhöhle gibt's Eisen. Wie schaut denn unter Wasser aus? Nix, oder? Unter Wasser kein Eisen. Des war zu schee, gell? Ah, do is aa nix. Scheiße. Oh, so, die is kaputt gemacht. Leute, des wieder heil gemacht. Bissel zubauen. Ja, ich dät mal sagen, jetzt wart ich noch auf meine Diamanten. Und dann zisch ich ab. Da unten find ich aa nix. Was sagt das? Kein Eisen do. Damit grad weg do. Des heißt eigentlich, ich muss mir schon wieder e andere Höhle suchen, gell? Weil do gibt's aa nix. Schlamm. Nemme mer mit, gell? Draus brennen mer Ziegel. Und Mold. Sehr gut. Mit dem Zeig krieg ich des Glob of Goo, gell? Wie schaut's denn aus? Nix do, gell? Was sagt er? Ach, ich hab kein Platz mehr. Pass auf, die sehn ich. Her mit die Diamanten. Okay, wie schaut des aus? Fertig. Ja gut, man muss sagen, ich hab zumindest Diamanten gefunden. Zumindest Diamanten. Wobei ich's gar net gesucht hab, gell? Lava, gell? Die kann ich net abbauen. Des is des Problem. Ja gut, Bub, da is nix. Das heißt, wir fliegen zurück. Schon, gell? Ja gut. Fliegen wir zurück. Und dann sag ich, Abri Kadabri. Sag das, da sind wir wieder. Somit der Soundtrack. Der is so einseitig geworden. Okay, Buam, wir haben zumindest Diamanten. Und die muss ich schmelzen, ha? Schon, gell? Das heißt, ich brauch ein paar Blättel. Ja, wart einmal. Hätt mal abräumen. Und dann mach ich mal, pass auf. Glob of Goo. Tonnenweise. Seht das? Meine Holzklöps. Limestone, pass auf. Und dann mach ich noch Knochen, nein. Keine Knochen. Fossilien kann ich eigentlich da rein tun, oder? Mal war gescheiter. Rockstar Rock. Miro-Ei, 14 Mal gleich. Sehr gut. Meine Samen, die tun wir da rein. Seht das, alles über auf Lager. Dort kein Eisen. Das ist ja richtig peinlich. Ich mein, in meiner anderen Welt hab ich genug Eisen gefunden. Und da find ich keins. 1 Minuten dauert das, ja gut. Ja, der Zeit. Und dann brennen wir noch Ziegel. Sag das. Die brauch ich schon mal. Vier verholzte Blättel, gell? Damit die weniger werden. Jetzt könnt ich mir bei dem Nerv, ich könnt mir eine neue Rüstung machen, ha? Und mein Brustpanzer ist ein bisschen kaputt gegangen. Seht das? Und der Helm. Nein, der geht nicht. Dafür brauch ich Leder. Und Leder haben wir noch. Ja, klar, das, ha? Schon, gell? Seht das? Glob of Goo. Da, Mann. Fehlt nur, gell? Obsidian, oh, da war noch mehr, fehlt nur. Ja, pass auf, jetzt könnt ich mir noch. Moment. Schießpulver. Jetzt könnt ich mir noch ein paar Bomben machen. Meine Bomben. Scheiße, brauch ich dafür Leder. T-Fix, ich hab kein Leder. Zumindest nicht wegen nur. Gut, weg damit. Dann gibt's eben keine Bomben. Ja, wo ist der Nick? Wo ist der? Ach so, noch nicht fertig.